Sie sind hier, 10. August 2018, 6.55 Uhr, von Franziska Wendler, Lesedauer, 2 Minuten vergrößern verkleinern Ikenimes Sankt. Brown kommt bei den Packers in Fahrt. Urheberrecht Imago. Zum Start der Preseason legen die Deutschen in der NFL los. Bei den Packers kann EQ St. Brown erste Catches zeigen, auch Soh A kommt bei den 49 erst zum Einsatz. In der NFL hat die Preseason begonnen und die Deutschen mischen gleich zu Beginn mit im ersten Vorbereitungsspiel der Green Bay Packers gegen die Tennessee Titans 31:17, kam Wide Receiver Ikenimes St. Brown direkt zum Einsatz. 4 Pässe für insgesamt konnte der in der 6. Runde gedraftete 21-Jährige fangen und sich direkt für die weitere Saison empfehlen. Vor allem ein Catch-Über hinterließ einen guten Eindruck. Bei den Packers, bei denen Quarterback-Superstar Aaron Rodgers nur auf der Bank saß, wechselten sich die Ersatzspielmacher ab. Dabei zeigte vor allem Brett Huntley eine stark verbesserte Performance im Vergleich zum Vorjahr. Während die meisten Starter noch nicht mitmischten, machte Receiver Davante Adams eindrücklich klar, dass er sich bereits in Topform befindet und dass sich der Nachwuchs an ihm messen lassen muss. Er empfiehlt sich für Patriots. Seinen guten Saisonstart legten auch die New England Patriots hin. Gegen die Washington Redskins gewann das Team von Trainer Bill Belichick mit 26:17. Besonders erfolgreich verlief die Partie für Running Back Ralph Webb. Dem Rookie der Pats gelangen 2 Touchdowns. Der undrafted Free Agent war zudem bei 2 Two-Point Conversions erfolgreich. Er selbst konnte sein Glück nach der Partie kaum fassen. Ich habe mein ganzes Leben dafür gearbeitet, um hierher zu kommen und die Chance zu haben, mich zu beweisen, so der 23-Jährige. Bei den Patriots, die aktuell auf der Running Back-Position nicht allzu üppig besetzt sind, könnte Webb eine neue Alternative werden. Von Franziska Wendler folgen Ed Wendell. Aaron Franziska Wendler, Jahrgang 1991, studierte an der Hochschule Ansbach Ressortjournalismus mit Schwerpunkt Sport. Ihr praktisches Est mehr.